Bin der Martin, das ist der Ramos. Hallo zusammen. Und wir spielen heute Power FIFA. Was ist Power FIFA? Ja, wir stellen einfach alles auf crazy Einstellungen. Schusspower rauf, Treffsicherheit rauf, Passpower rauf, einfach alles so, dass es ordentlich scheppert. Wir wählen Teams random aus. Jetzt darfst du dreimal X drücken, maximal dreimal. Holländisch, also jetzt musst du hier runter. Scheiße, Mann. Und du musst in dieser Liga jetzt hier eine Top-Mannschaft finden. Du darfst auch dreimal machen. Du kannst aber zwischendrin aufhören. Ja. Ja, ist noch ein bisschen Glück gehabt. Also, ich mache einmal, zweimal. Ja! Hat es viel Gute bei der MLS? Ich glaube nicht. Ich mache es drittes Mal. Norwegen! Norwegen! Was ist das für ein Scheiß? Ja, die sind sicher gut. Die sind sicher gut. Also, wir haben jetzt gute Einstellungen gemacht. Das wird ordentlich kesseln, glaub mir. Ah! Nein, ohne Scheiß im Fall. Ich habe das Gefühl, ich werde Wieso ne- brutal wieso gewinnen. nicht? Also, ich bin weiss, du bist eben schwarz-gelb. Gange weg, gange weg, gange weg! Ach du Scheiße! Du kannst einfach drei tätschen und es gibt riesige Goal. Gut. Oh, der hat auch eine schöne Frisur. Wir hätten vielleicht den Goalie sollen besser machen, aber ja. Hey, nein, das gibt's nicht, das ist jetzt schon gefährlich. Oh, shit! Weißt du, Ja, es mega ist, geil. Die Problematik ist, es wird aus jeder Distanz einfach verdammt gefährlich. Hol dir den! Yes! Grindheim! Du hast mich verarscht! Wieso? Du bist gar nicht schlecht, ich hab gemeint, du seist voll Ich scheiße. gesagt, ich bin schlecht. Ja, das stimmt. Jetzt Ich schiess schaue, mal ich durch. schaue und ich sehe nichts. Wo hast du ihn? Oh! Shut down. Nein! Vor allem Das ist ein aber mega scheisse. normales Das ist- Goal. So, look, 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 look. Komm, mach. Look, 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 look. Finish him. Oh! Alter, was für ein Topf hast du das gesehen? Wieso steht da friendly? Weil jetzt Oh, sind wir uns shit, noch freundlich Hooligan. gewesen. Willst du noch mal schauen? Es ist schon ein fucking geiles Goal. Schau mal die Distanz! Schau mal die Distanz! Direkt in Ecken runter. So, Fredhelm Holm! Lass mal nicht mal- Noch einen! Noch einen! Ich hab grad gedacht, der geht rein. Gell, wie gefährlich. Man fühlt sich nicht mehr sicher so. Oh, jetzt hast du einen Fehler gemacht. Said hat den Ball und Schuss! Ich glaube, wir sind einfach wirklich scheiße. Was? Schießt er nicht. Gang weg! Oh! Ich hab Ah. grad gedacht, der geht unter. Kommen, Buben. Wer ist das? Es ist der Fredhelm Holm. Spielt Mitte und abdrücken. Oh shit, Alter, der Goalie! Der Room Room hat einen guten Room. Save gemacht. Yes. Sackgesicht! Nein! Oh, Sandberg! Sandberg, Save du vom Sau. Jahrhundert! Ein riesen Fehler gewesen von mir. Nein! Oh, Sandberg! Was will der? Der ist, glaub, wirklich ein Sandberg vom Goal. Der ist Und der Beste! wegen dem kommen die Bälle nicht rein. Nummer 1 Goalie. Nummer 1 Goalie. Neuer ist Mr. Sandberg. Schau mal. Alter. Easy. Oh, du hast gut aufs Goal gezimmert, hä? Los. Zweite Halbzeit. Nein. Drücken rein. Direkt. Oh shit. Komm jetzt. Nein! Der Sandberg, Vater Sandberg, Der Sandberg. scheiß Sandberg. Er ist der Killer. Ich weiß nicht, wie ich jemals ohne da können leben. Nein. Und jetzt schau jetzt den, schau jetzt den, schau jetzt den, schau jetzt den. Nein. Ja. Oh. Hey, das kann nicht sein, dass das bei einem 2-1 stehen bleibt, oder? Das kann es Das nicht kann es sein. wirklich nicht sein. Berge, Said und jetzt läuft er. Schon wieder die scheiß Room-Goalie. Ja, der ist aber noch gut. Ich glaube, unsere beiden Teams können gar nichts. Oh shit, der Sandberg. Jäger! Hey, Ah! der Room. Hast du Goalie aufgestellt? Nein, eigentlich nicht. Aber beide Komm Goalies jetzt, komm sind jetzt, komm sackstark. jetzt, komm jetzt. Jetzt, Ich wusste der geht rein! Oh! Jetzt, Right. jetzt. BAM! Oh, der hat mich gerade Schau mal. umgehauen. Van der Wolf. Der kann nicht mehr leben. Grindheim! Schau jetzt denn das an, schau jetzt denn das an. Nein. Schau an! Ja! Oh. Nein! Da machst du noch was zeigen. Nein. Berge! Yes! 3-1! So, jetzt, wer haben wir da? Rein und Schuss! Ja, Room! Hey, wie kann das sein, dass der da hebt? Ich meine, der kommt mit mindestens Oh, der ist 800 gut. Stundenkilometer. Sieht sogar noch cool aus. Oh, jetzt musst du schauen. Jetzt Oh, musst du ich schauen. weiss genau, was jetzt du machst. musst Das du habe ich schauen. auch wollen. Komm. Nicht. Ja. Nein. Boom! Nation! Nation! Denkst du Nation, kennst du nicht? Nein. Das Gesicht wie eine ganze Nation. Aber Schau mal! Ja, ich Nation! sehe. Willst du nicht sehen, wie die Nation das Goal macht? Jetzt hat schon. Boom! Fight! Scheiße. Yes! Schade, schade, schade. Ja, ich glaube, wenn sie so richtig von da von tatschen und aus jeder Distanz kann spielen, ist schon nicht ganz so einfach, oder? Nein. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss. Tschüss! Gib Gas, gib Gas, gib Gas. Direkt runter. Jo, genau. Flieg doch in die beschissene Wand, du hure scheiß Mord und Pimmel. Es gibt noch so viel zum Aufholen. Ich bin auf sechstem Platz. Ich bin wieder Zweiter, what the fuck? Wichtig, wichtig. Jetzt darf ich es aber nicht versauen. Wieso fährt das so in die Wand rein? Ich hab doch den nicht gesteuert. Gib mir noch ein gutes Item. Gib mir noch ein gutes Item. Gib mir noch ein gutes Item. Jo, was soll die Scheiße eigentlich?